So, ich pack's nachher dann, gell? Warum? Wo gehst denn hin? Ja, des weißt doch. Ich muss bei die Sternsinger aushelfen. Der Messner hat mich da gestern angerufen und gefragt, ob ich an Kasper machen möcht. Du, an Kasper? Na, des find ich aber gar net angebracht. Des heißt doch „Die drei Weisen aus dem Morgenland“. Und? Von weise bist du Welten entfernt. Haha, sehr witzig. Und wann meint dann mein heiliger König, dass er wieder heimkommt? Ach, mei, vielleicht führt uns der Komet noch ins Sternbräu nei. Und da kann's schon sei, dass ich erst im Morgenland. Pfiat dich. Im Morgenland. Sehr witzig. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.